Hallo YouTube, wir sind hier im Stream und wir reagieren heute auf ein Video von Behat, und zwar: Wie viel verdienst du im Monat? Er war auf der Schweizer Straße gewesen, hat geschaut, wie viel die Leute dort verdienen. Vielleicht erzähle ich am Schluss auch noch, wie viel ich verdiene. Ganz viel Spaß, let's go, perfekt. Hallo zusammen, ich bin Beat Ceran und wie ihr seht, bin ich gerade in Basel unterwegs und frage heute Leute, wie viel sie im Monat verdienen. Darf ich euch fragen, wie viel ihr im Monat verdient? Kann ich nicht sagen. Also als was schaffst du denn? Mechatroniker. Du machst dort eine Maschine. Ja, genau, Instandhaltung. Wie geht's Ihnen? Danke, gut. Danke, mir geht's auch gut. Ja, danke. Wir kommen aus Deutschland und ich verdiene jetzt 4000 Euro netto. Ich arbeite Oder, wie man in der Schweiz sagen würde, ein Geringverdiener. Bin ja schon gespannt, wie viel du verdienst. Chat, Chat, so nicht. Hä? Ich arbeite 26 Stunden die Woche, 2500 Euro. Ich bin normaler Angestellter, aber halt Einkäufer wahrscheinlich auf etwas höherem Niveau. Und meine Frau ist GF-Assistentin. 6.500 in Deutschland sollte reichen. Ja, für das eine oder andere Butterbrot. Oder? Das ist actually nicht schlecht und ich finde es auch sehr sympathisch. Und ich finde es auch sehr sympathisch, dass die zwei über ihr Gehalt reden, das erzählen. Und für deutsche Verhältnisse ist es, glaube ich, actually gar nicht mal so wenig. Die können sicher gut davon leben. Geil. Wie viel verdienst du im Monat? Nichts. Wie nichts? Den Äpfel hast du ja irgendwie müssen leisten, nicht? Rentner. Er verdient nichts, er ist Rentner. Ist Rente kein Verdienst? Weil man es ja vorher schon verdient hat und nachher wie. Aber vielleicht hat er so wenig eingezahlt, dass er nichts verdient. Ich glaube, wir werden es nie erfahren, Chat. Nichts. Wie nichts? Den Äpfel hast du ja irgendwie müssen leisten, nicht? Rentner. Und zwar bin ich Assistenzärztin. Oh, Assistenzärztin. Chat, was schätzt ihr, wie viel verdient die? Assistenzärztin 5,5? Keine Ahnung, ich weiß es nicht. 7K. Hoho. Ich sag 5,5. Aber ich arbeite gerade nur 60%. Okay. Gehen wir aber auf 4K. Ich sag 4K. Aber wenn es 100% wären, schätzungsweise 100K im Jahr. Schätzungsweise 100K im Jahr. Da müssen wir schnell Chat-Rechner. 100.000 geteilt durch 12, oder? 8300. Stimmt das, Chat? Okay, also 8000 wäre 100%. Okay, warte, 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 warte. Und zwar machen wir jetzt das geteilt durch 100 mal 60. Ist 5K. 5K verdient sie. Krass. Okay. Ich habe mich blamiert, dass wir das jetzt an Taschenrechner braucht. Lasst mich in Ruhe. Schätzungsweise 100K im Jahr. Wie viel verdienst du im Monat? Ich habe mal Lehre gemacht gehabt und die leider abgebrochen. Ah, shit. Aber ich habe erste Lehrjahr 700 verdient, zweite 900 und dritte hätte ich eigentlich 1200 verdient. Man sagt doch, hätte, hätte, Fahrradkette. So, bam! Einfach kurz geh. Never give up. Always believe in yourself. Sowieso. Das ist richtig und wichtig. Believe in yourself. Sowieso. Wir sind angereist von Zürich. Jesus Gott, ich bin dort aufgewachsen. Wirklich? Ja. Ganz sympathisch. Ein waschechter Zürcher. Sag ich dir ehrlich, ja. Ja, wirklich. Geht so ein bisschen um Geld. Und zwar, wie viele Leute im Monat verdienen. Und das ist die Frage an dich. Viel. Bei ihm habe ich glaube, ein TikTok oder schon gesehen. Irgendetwas hat der BH aufgeladen. Entschuldigung, Chat. Aber ich sage jetzt mal nichts und lasse das mal noch offen. Und das ist die Frage an dich. Viel. Viel? Ja, viel. Ja, wenn man es rechnet, etwa 16'000. 16'000? 16'000. Hoho! Chat, das ist krank. Ich brauche wieder den Rechner, es tut mir leid. 16'000 mal 12. Der Siech verdient einfach 200K im Jahr. Digga, es ist komplett krass. Fuck! 16'000? Ja. Darf man wissen, was du Arzt. tätig bist? Arzt. Arzt. Okay. Arzt, logisch Arzt. Auch verdient dann die 16'000. Wie viel sie im Monat verdienen? Was soll man sagen? 8000? Im Monat verdienst du 8000? Wir zusammen? Wir zusammen 8000 verdienen wir zusammen. Lange das? Lange das? Was lange das? Das lange locker. Chat, das lange doch. Das lange doch für eine Person 4K, oder nicht? Ich glaube, ich bin Geringverdiener. Lange das? Ja. Nein. Ja. Schwierig Never zu mind. sagen, ich arbeite selbstständig. Das sind etwa 2500 Franken im Monat. Im Monat? Ja. Darf man wissen, was du selbstständig machst? Ich bin freiberufliche Hebamme. Aber in guten Zeiten kann man da mehr verdienen im Monat? Ja, natürlich, klar. Schon? Ja, klar. Also- Ich arbeite reduziert, ich arbeite ein Teilzeitpensum, weil ich selber drei Kinder habe. Wie viel verdienst du im Monat? Oh, ja, aktuell so 1,4. Ist crazy. Doch krass, wie man so irgendwie das Gefühl hat, in der Schweiz verdienen alle irgendwie so 5.000, 6.000 Stutz im Monat und es dann aber halt wie doch nicht so ist. Also ja, ich weiß es ja an mir selber. Wäre schön, wenn ich 8.000 Stutz im Monat verdienen oder 6 oder 5 oder 4. Ja, aber bei mir ist es auch ein bisschen so wie bei den Hebammen. Also nicht vom Geld, sondern einfach vom, durch das, dass ich selbstständig bin, dass es einfach so schwierig ist, um das irgendwie aufzulisten. Wie viel verdient ihr im Monat? Ich bin noch in der Lehre. In der Lehre? Ja. Okay, wie alt bist du? 20. Was habe ich Damn! falsch gemacht? Zu wenig Milch getrunken, hä? Wie groß bist du? 1,98. Und dann noch nicht dünn, weißt du? Bro, ich würde etwa am BH so bis da gehen. Sogar sie ist grösser als ich, glaube, Chat. Ich glaube, sogar sie ist grösser als ich. Wenn du so noch breit und groß bist, das ist crazy. Wie viel verdienst du im Monat? 6000. Damn. 6000? Mashallah. You're making a great job, bro. Dankeschön. Where are you from? I'm from Oh. Spain. Okay. Spannend. From Spain. Wie viel verdient sie? ¿Cómo estás? Muy bien. Wohnst du in Basel? Ja, ich wohne in Basel. Der hat den BH gerade ausgepackt da mit seinem spanischen Flirt-Move. Wohnst du in Basel? Ja, ich wohne in Basel für eine Jahre. Ist Okay. gut. Ja, sehr gut. Aber hä? Redet übel gut Deutsch. Für ein Jahr. Ist gut. Ja, sehr gut. Zufrieden? Ich liebe Basel. Zürich ist besser. No. Was? Basel ist besser. Danke vielmals fürs Gespräch. Gespräch ist beendet. I wish you a nice day. Was ist eure Meinung zu Zürcher? Ein bisschen arrogant, aber wir sind nicht so oft in Zürich. Hey. Heb schnell, Bro, ich muss da glaub, ein paar linke Haken austeilen. Ich bin nicht so ein Städtli-Fighter-Chat. Ich habe das nicht so. Dass ich so, nein, die, nein, meine Stadt, nein, die Stadt. Und dazu kommt, dass ich auch einfach irgendwie gar keine wirkliche Zugehörigkeit habe, überhaupt in einer Stadt. Aber das ist eine Geschichte für ein anderes Mal. Ich habe ein Geschenk für Sie. What is the most bombed city in the world? Was soll ich sagen? Ich weiß. Jo, wo sind wir jetzt her in diesem Video? Behat, es ist mal darum gegangen, wie viel man verdient. Jetzt sind wir bei What's the most bombed city? Sus. Weiß nicht. Ich weiß nicht. I don't know. Ist es Berlin? Ich weiß, ich habe keine Ahnung. Was könnte es sonst sein? Bomboclaat. Oh mein Gott. Digga. Ist das scheiße. Ich habe ein Geschenk für euch. Wann darf ich es geben? Merci d'avoir regardé la vidéo. Mettez un pouce bleu. Abonnez-vous. Et laissez un commentaire. Voilà. Et gros bisous. Ja, Bisous zurück und merci. Egal, lassen wir das mit Französisch. Aber ja, wir abonnieren, wir machen das Plus weg, wir geben ein Like. Ja, geiles Video gsi. Danke fürs Zuschauen. Jetzt bleibt nur noch die Frage offen, wie viel verdient denn der Can? Das behalten wir auf für ein anderes Video. Muss man ja auch nicht alles da in die Welt rausplaudern, oder? Schön, dass ihr zugeschaut. Wir sehen uns beim nächsten Video. Macht's gut. Tschüss.